Moi, je suis Sabine Iskia. Je suis directrice du vaisseau professionnellement, donc je m'occupe de jeunes, d'enfants. Le vaisseau qui a une caractéristique, puisqu'il est aussi foncièrement bilingue, installé sur Strasbourg, mais avec une ouverture vers l'Allemagne. Avant cela, j'étais à la direction des collèges, donc là aussi j'ai beaucoup œuvré pour le bilinguisme. Et sur un plan plus personnel, je suis une Alsacienne convaincue, qui fait du théâtre alsacien depuis presque 30 ans, un peu plus de 30 ans. Voilà. Je crois que c'est wichtig, unsere Spruch, finde ich, fürs Elsass. Und für mich, ich bin so aufgezogen worden mit dem Elsassischen. Ich habe Französischlehrerin in der Schule. Ich bin auch von der Generation, wie nicht Französisch kennen, wie wir in den Kindergarten gekommen sind, wie nachher Französisch gelernt hat. Und für mich ist die Sprache und alle Traditionen, die drumherum hängen, sind sehr wichtig, weil die ganze Tradition hat mich so erforscht. Und wenn ich heute bin, was ich bin, ist es durch die Geschichte, durch mein Leben und durch die Tradition, an der ich auch hänge und wie meine Kinder wieder gerne habe. Und ich habe jetzt sogar noch ein Enkelkind, ein Mädel, die 4 Jahre alt ist und wie auch gar hat, wenn ich mit einer Elsassi rede, weil seine Eltern reden leider nicht mit einer Elsassi, aber sie singen mit mir wieder raus und andere Geschichten und das ist für mich auch wichtig. Also ich finde, habe sie geht verloren, ich habe es im Theater spielen, wie wir vor 25 oder 30 Jahren angefangen haben, Theater spielen, wo wir 4-mal gespielt, wir haben einen großen Saal. Ich komme von Harlsen, wir haben einen großen Saal, wie wir eben 450 Leute gehabt haben, wie kommen sie in Löwen. Wir haben am Anfang 4-5 Mal spielen. Da haben wir mehr für 3 Oben voll zu bringen, weil wir weniger Leute haben. Und ich glaube, heutzutage mit den Kindern, wir haben eine ganze Generation verloren. Und das ist ein bisschen meine Generation gewesen, wie wir nachher ins College gekommen sind wir ein bisschen gestraft worden, weil wir Elsassisch geredet haben. Und wir gedacht, als Kind haben wir als Eselsohren aufgezogen bekommen, weil wir Elsassisch geredet haben. Und wir haben nie gedurft, mit dem das Salomust Harlsen mit der Raffinerie gekommen ist ein neues französisches Quartier auf Harlsen. Ich sehe es so, weil es ist so, wie wir es erlebt haben als Kinder und als, wir sind alle 11 Jahre alt gewesen. Und mit dem, dass wir nämlich Elsassisch haben reden während der Pause, ist es halt ziemlich schwer geworden für uns und wir haben uns ein bisschen, bei meiner Generation und meine Kameraden, wenn wir uns noch finden, reden wir spontan Elsassisch, sogar wenn wir Französisch schaffen, aber wir reden Elsassisch, wenn wir uns treffen. Und es ist schon schwer gewesen für uns, weil wir nicht richtig verstanden haben, was da passiert und was da läuft. Und mit dem, dass wir jetzt selber Enkelkinder haben, in unserer Generation, wir schaffen es wieder auf das Elsassische zurückzukommen. Unsere Kinder können nämlich auch reden. Meine 2 Kinder zum Beispiel verstehen es. Das Mädel redet ein bisschen mehr wie der Sohn. Der Sohn redet aber gar nicht Elsassisch, er hat nicht gewählt. Und ist ein bisschen stur gewesen auf das. Jetzt mit dem Alter sieht er es dass es ein richtiges Reichtum ist. Unser Spruch, aber was drumherum gehört und andere Traditionen, was Weihnachten anbelangt, was Kirche anbelangt, das haben sie gar nicht. Du ist ja ganz dabei, aber mit der Sprache, ja, das ist wirklich das Problem. Und ich finde jetzt das mit den Kindern, kleine Kinder, die nehmen alles schnell auf und mit dem Bilinguismus, was wir probieren in der Schule, ist schon interessant. Unbedingt aufs ganz Deutsche bin ich nicht überzeugt, obwohl das meine Tochter Salomust der Kursus hätte machen 13 Stunden Französisch, 13 Stunden Deutsch. Das Elsassische ist auch nicht das Deutsche. Und ich finde, mit den Kleinen kommen wir ein bisschen durch Geschichten, durch kleine Lieder, wie wir gelernt haben, kann man noch etwas überreichen. Und ich glaube, das ist auch wichtig. Und da müssen wir dabei bleiben und wir es halt durchspringen und mit Widerstand machen. Und ich glaube, der Bénévolat ist auch wichtig, weil ich glaube, wenn die Lehrer nicht mehr kennen, in der Schule oder im Périscolaire, haben wir vielleicht eine Rolle zu spielen, wenn wir wollen, dass die Sprache wieder geht, weil wir sind nicht mehr, in meiner Generation sind wir nicht mehr auch viel, wie trotzdem reden können. Wir sind eine Klasse gewesen von 72, in der Klasse von 72 sind eben nicht richtig wie Elsassisch reden. Und wie es wieder gehen haben, sind schon plus 50% von meinem
alter wie Elsassisch reden. Und ich finde, für mich ist es so wichtig. Ja. Red andere Usanskit, wenn man Französisch geredet hat, ist man halt besser geworden und gescheiter geworden. Enfin, so haben wir es allemalst erlebt in dem kleinen College. Wenn wir ein kleiner College geht, dann sind 300 Kollegen gewesen, sind ja nicht so viel. Es ist ein halber College gewesen, allemalst. Wie der Senator Kistler gemacht hat, dass wir eins haben in Harelsen. Aber ja, das ist schon richtig schön gewesen. Enfin, wir uns richtig, unsere Generation, also die wie 4-5 Jahre älter gewesen sind wie ich und die 4-5 Jahre waren die 10 Jahre gegangen, kann man sagen, wir haben uns auch schlecht erlebt. Und wir reden noch drüber und wir haben uns richtig, für uns ist es schwierig gewesen, ja. Wir haben gefunden, dass es Bölle schon gewesen ist, Elsasser zu sein und das ist schwer gewesen. Und nachdem mit der Raffinerie haben wir noch wir sind noch fort in Ferien, weil die Raffinerie hat uns die Möglichkeit gegeben, dass wir alle Kinder, wie von den Leuten in der Raffinerie geschafft haben, fort in Ferien. Und das ist auch schwierig geworden, weil wir Elsasser und uns halt tanken und uns haben gehalten und wir uns alles gepostet haben wir natürlich durch Elsassisch geredet. Und es ist ein bisschen noch schlecht uns gekommen. Enfin, wir haben gemacht, wie wir Kind haben, weil wir uns an unsere Sprache und an unser Land haben gemacht halt. Und das gehört dazu. C'est tous les problèmes un petit peu, bon, aussi de l'éducation nationale, parce que je pense qu'on est parti sur du bilingue, alors qu'en fait on aurait dû faire je parle même pas bilingue, mais du bilingue, et on devrait faire du trilingue. Enfin, je veux dire, pour moi ce serait assez simple. Si on commence par une initiation chez les tout petits par l'alsacien, après, bon, ok, on a peut-être des soucis de déclinaison. Bon, moi j'en ai personnellement jamais eu, parce qu'après c'est aussi, c'est juste mnémotechnique, et je pense qu'il y avait des méthodes, en tout cas, enfin, moi, je les ai connues, où je me suis jamais trompée dans les 4 temps allemands, même en pratiquant l'alsacien couramment, parce que quand je suis allée à l'école, je l'ai dit tout à l'heure, je ne parlais qu'alsacien, j'ai appris le français dans un second temps, ça m'a jamais posé problème. Donc voilà, après c'est peut-être je ne vais pas rentrer là-dedans, ça c'est un autre dilemme, mais c'est peut-être effectivement dans les approches peut-être d'initiation de langue, où il y a peut-être des choses à faire, mais je pense qu'aujourd'hui le tiro est bien celui-là, quoi, et je trouverais dommage que ça se fasse pas. Après, je pense que politiquement, je vais prendre un autre champ, je vais peut-être aller sur une piste un petit peu glissante, je trouve dommage que, ok, on parle d'une nouvelle collectivité, où est la langue ? Où est la langue ? Moi, ça me questionne. Alors, quand on voit un petit peu ce qui s'est fait en Corse, en Bretagne, ok, là, on parle d'abord corse, on parle d'abord, nous, l'alsacien, il y a quelques communes qui ont fait des tentatives de nommer leurs rues en alsacien, mais c'est pas quelque chose qui est généralisé sur le territoire alsacien. Et je pense que ça commence déjà par là. Alors on reste sur des traditions, on reste effectivement sur le tourisme, mais et la langue. Enfin, moi ça me manque un petit peu ça dans les discours. Bon, c'est quand même un peuple qui a beaucoup souffert ces 200 dernières années, quoi. Je veux dire, la quête d'identité, à un moment donné on l'a perdue, quoi. Enfin, on savait plus trop où on était. On a toujours été un territoire un petit peu à enjeu. Et je pense que l'Alsacien, à un moment donné, s'est résigné. L'Alsacien, c'est quand même le bon élève. Alors après, bien sûr, il se chamaille. Hein, parce que quand on rentre dans les villages, je veux dire, c'est pas aussi simple que ça. Hein, c'était parfois compliqué, hein, les guéguerres entre villages, que ce soit au Mesti, que ce soit à d'autres moments. On se chamaille quand même bien. Après, bon, sans rentrer dans le jeu, les barinois, les orinois, enfin, il y a quand même toujours eu, à toute échelle, j'allais dire un petit peu comme ça, des mises en concurrence, voilà, on se chamaille, merci une PSR, enfin. Et donc, du coup, à partir de tout ça, je pense que avec ce caractère quand même de bosseur, il y a quand même un respect, on est quand même accueillant, en tout cas chez Inhaley. On va dire, un petit peu comme ça, dans l'apparence. Non, mais c'est vrai, on fait tout soit bien, on est neutre, voilà. On a quand même aussi un petit peu ça qui nous caractérise. Tout n'est pas rose. Hein. Et je pense qu'à un moment donné, effectivement, on a peut-être été dans un contexte d'individualisation, peut-être un petit peu plus précoce que ce qui s'est fait, on va dire peut-être de manière plus générale, mais comment l'expliquer, moi j'en sais rien, qui fait que maintenant, quand il s'agit quand même peut-être de perdre quelque chose et quand on sent qu'on est en danger,
quel qu'il soit, là c'est en l'occurrence politique, ce manque d'identité, là on est en capacité quand même de mobiliser des ressources pour lutter contre la survie. Donc je pense qu'on est quand même foncièrement des endurants. On est capable d'encaisser, faire peut-être aussi des erreurs, enfin je crois qu'on en a faites, mais du coup à un moment donné, quand il s'agit de se réveiller, la conscience collective autour de cette identité, elle est quand même capable de se mobiliser, quoi. Et c'est peut-être un petit peu ce qu'on est en train de vivre, parce que du coup on n'est plus du tout dans des approches forcément de lutte, quoi. Mais je crois que l'Alsacien, il est quand même fier d'être Alsacien. Enfin moi je le suis, hein.